Psalm 102. Ein Gebet vom einem Erschöpften, wo sein Elend vor ihm ausleert. Ach du, wenn du mis Bette doch würdest hören, wenn doch mis Rüefe bei dir ankäm. Schau nicht weg jetzt, wo's mir schlecht geht. Und wo ich rufe, gib mir Antwort. Mis Leben verrauchnet und meine Kraft verglüht wie Asche. Mis Gemüt ist geschlagen und trocken wie Heu, und essen mag ich auch nicht mehr. Ich bin nur noch Haut und Knochen vor lauter Ächzen und Stöhnen. Ich bin wie eine Dolle in einer Wüste, so wie ein Kauz in einer Ruine. Ich heule und wibere die ganze Nacht wie ein einsamer Vogel auf dem Dach. Der Tag über höre ich, wie sie über mich schnöden. Sie fluchen sogar mit meinem Namen. Und ich esse Asche wie Brot und würze mis Trinken mit Tränen wegen dir und deiner Enttäuschung von mir. Da lieg ich am Boden, ein Häufeli Elend. Mis Leben verschwindet wie die Schatten am Abend, alles an mir verdörret wie Gras. Du aber bleibst der ewig Gott. An dich denkt man noch durch Generationen durch. Irgendeinmal rotst du dich dann schon und hast Verbarmen mit deiner Stadt, wenn's Zeit ist, zum ihr helfen. Jetzt ist es Zeit, die Stunde ist schon da, zum über die Trümmer Verbarmen haben. All deine Freunde tut's leid, die Steine im Staub und Stutt von deiner Stadt. Und wenn du dir der Zion gebaut hast, di zeigst in deiner Herrlichkeit, dann anerkennen sie die überall und lö dir den Glanz, wo dir zusteht, weil du dem Demütigen geholfen und sein Gebet nicht verachtet hast. Das schreibt man dann auf für spätere Zeiten. Dann rühmen ihn auch wieder neue Leute. Er hat vom Himmel auf die Erde geschaut, von seiner heiligen Höhe, hat das Gestöhn der Gefangenen nicht überhört und hat sie vom Todesurteil befreit. Dann danken sie ihm und dem Zion dafür und reden davon zu Jerusalem, wenn sie zusammenkommen von überall her zum Gottesdienst. Mir aber schwindet die Kraft auf dem Weg. Man hat sie mir gebrochen und das Leben verkürzt. Drum rufe ich zu Gott: Ach du, nimm mir doch das Leben noch nicht weg in der Hälfte. Ich bin ja nicht so ewig wie du. Du hast die Erde vor Urzeiten gegründet, wo auch der Himmel ist ein Kunstwerk von dir, und beides vergeht, nur du bleibst ewig. Sie nützen sich langsam ab wie ein Gewand, und dann tust du sie wechseln, grad wie ein Kleid. Nur du bleibst immer gleich jung und schön, und deine Jahre, die nehmen kein Ende. Drum hoffe ich auf die Kinder von deinen Freunden, dass sie einmal ruhig können leben vor dir und aufrecht bleiben mit ihren Kind.